Hi zusammen, heute geht es um den Primitivo Puglia IGT Rocca Alta. Primitivo ist ja zurzeit einer der angesagtesten Rebsorten überhaupt und das nicht ohne Grund. Der stammt hier aus Apulien, wie der Name schon sagt, Puglia IGT. Apulien ist das zweitgrößte Weinbaugebiet in Italien und liegt sozusagen im Absatz des Stiefels Italiens, also im Südosten von Italien. Und da herrschen eben optimale Bedingungen, um die Primitivo-Trauben zu kultivieren. Durch den mediterranen Einfluss des Klimas und allgemein durch die sehr warmen Temperaturen wachsen hier die Trauben eben optimal. Und wenn wir uns den Wein angucken, dann haben wir hier ein schönes, tiefes, dunkles Rot, typisch für ein Primitivo. Und im Geruch haben wir eine schöne, leichte Dörrobst-Aromatik, ein bisschen was Animalisches, sowas Ledriges, aber ohne, dass es stört. Wir haben aber auch eine Bärenaromatik. Der Wein ist am Gaumen etwas restsüß, aber ohne, dass es anstrengend wird. Also ein sehr angenehmer Wein zu trinken und passt perfekt zu Pasta, zu unkomplizierten italienischen Gerichten. Probiert's gerne aus.